Gelände mal grundsätzlich rund um Pudong ist flach. Wir haben die maximale Sektoraltitude von 3000 Fuß landeinwärts und die obligaten 2000 über dem Meer ist von dem her kein Problem. Ich erwarte jetzt mal die 17 rechts und alles andere ist sehr ähnlich, müssen wir dann einfach daraus ableiten. Arrival ist Victor Mike Bravo 12 Alpha programmiert über Papa Kilo. Beim EIF wären das 4930 Meter und dann Fuß, Entschuldigung, natürlich dann 2960 als Intermediate Approach Altitude. Ja. Shanghai, good morning, the Swiss 188, maintaining 11,300 meters. Swiss 188, Charlie, contact offset 3 miles right of track. Aber nicht jetzt. Roger, offset 3 miles right of track, Swiss 188. Heading. Jawohl, das war der letzte Fuel-Check. Danke. Wir haben uns für ein sogenanntes Monitored Approach Verfahren entschieden. Das gibt uns eine gewisse Sicherheit bei einer schlechteren als erwarteten Sicht. Das Verfahren läuft so, dass der Hans Konrad, der Co-Pilot, die Maschine fliegt, wahrscheinlich mit Autopilot. Und eine erste Entscheidung muss auf der Entscheidungshöhe fallen. Da kann ich ihm aber eine sogenannte Continue-Phase befehlen. Das heißt, er lässt die Maschine dann weiterfliegen. Ich sage damit einzig, dass ich bereits genügend visuelle Informationen habe, den Anflug erfolgreich weiterzuführen. Muss dann die Maschine aber manuell spätestens auf 100 Fuß, 30 Meter über Grund übernehmen und die Landung dann auch manuell zu Ende führen. Also keine automatische Landung. Schauen wir mal, was passiert. Jetzt muss ich was sagen. Wie viel Grad? 20 Grad. 20, ja. Ja, das dunstig. Guten Morgen, meine Damen und Herren, Ihr Flugkapitän. Ich hoffe, Sie hatten soweit einen angenehmen Flug, konnten ein bisschen schlafen. Wir befinden uns jetzt etwas nordwestlich von Shanghai, werden in Kürze den Sinkflug beginnen. Die Landung erfolgt in 45 Minuten. Der letzte Wetterbericht aus Shanghai meldet etwas Bodennebel, leichter Bodennebel, der von Meer her reinschiebt und eine Temperatur von 20 Grad. Da wir uns für den Anflug vorbereiten, möchte ich mich cockpitseitig bereits jetzt von Ihnen verabschieden. Und zwar ist ein Vergnügen, Sie an Bord zu wissen. Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Aufenthalt in China, in Shanghai und hoffe, Sie bald auf einem anderen Flug wiederzusehen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Bin da. Jetzt könnte es aufhören zu wackeln. Seatbelt ist on. 4300 Meter. Überall Wasser. Ja, es ist hazy. Ja, schadet noch so eine Schicht. Ja. 17 rechts. 17 rechts. So, jetzt beruhigt sich so. Ja. Okay, Vertical Speed. So, ich schnall mich mal an. Weißt du was, wir machen fertig. Ja? Wir sind eine 340 gesund, 10 Tonnen im Moment, ja. Das ist großzügig. Da nehme ich zu Sierra Papa Delta 17 right. Schließen wir noch ab. ILS ist da, Presentation, Activate Approach Phase, please. 16 Grad ist gut. Ja. Lights are on. Checks. 250. Checks. Muss etwas Bremsklappen setzen, weil der uns nicht runterlässt. Sieht man hier, dass die Bremsklappen noch draußen sind. Das ist das World Financial Center. Genau. Mindestens da sieht man es. So, jetzt will ich dann etwas sehen. 20 Grad, es regnet oder Feuchtigkeit. Hello. Hallo Manu, auf und munter. Ja, und Scheißwetter. Ja, macht ihr das? Danke. Merci. Da haben wir 170 nochmal jede Schussigkeit. Ah ja, genau, weil wir gewechselt haben. Swiss Air 188, descend maintain 600 meters and maintain turn heading without vectors. Say again, 600 meters, confirm.
Swiss Air 188 apron, 600 meters and maintain present heading. Maintain present heading, descending 600 meters, Swiss 188. General flight attendants landing in 10 minutes. 10 minutes. 东方554下标准桥3600。Swiss Air 188 right heading 140, clear fast approach runway 17 right, report flaps. Landing 140, clear with the ILS 17 right, call established Swiss 188. Flaps 1. Speed check. Flaps 1. Checked. 好，mal alles rein da. 高度600，保持航向雷达引导。600保持航向雷达引导2飞。东方554下高度2400，保持。2400东方554。Swiss Air 188 confirm established. AFA. Just now established Swiss 188. Swiss Air 188 Roger, clear fast approach connect tower 118.8, goodbye. 8018, have a nice day, Swiss 188. Flaps 3. Flaps 3. Checked. Pudong Tower, good morning, Swiss 188, ILS 17 right. Swiss 188 Tower, wind calm, QH 1011, RVR touchdown 1000 meters, runway 17 right, clear to land. Clear to land 17 right, Swiss 188. 1000 Meter, das ist gut. 3000 for the mist approach set. 3 for the mist, thank you. And the gear down. Flaps full. Flaps full. Check. Stabilized landing check, 4 greens. Landing all green. Das ist alles gut. Sieht gut aus da von der Sicht. Also Ground Contact haben wir, aber approaching the marker. Altitude is correct. MDA 220. Missed approach 3000. Out of marker check completed. Nimm das mal weg, das. Cabin is ready. Thank you. All set, clear to land. Korean Air 336 parking and 303. Korean Air 336, Roger, call ready. Roger, Korean Air 336. Clear to land, all lights are on. On ground contact. Alpha 11, Alpha 1217 left, station 992. Tower, Tango 66. Chicago 6827, tower, pushback. Approach lights inside. Runway 17 left. Taxi Blue runway 17 left, Chicago 6627. 400. 增加拐999塔台地面进放，修正海压1011。Get redual. Land, cat redual. 300. 这会又可以落地2回，普通塔台2回，就是落地后左转脱离。My controls. Your controls. 200. Autopilot off. 100. 增加拐999正确，落地后左转脱离。落地后左转脱离。 50, 40, 30, 20, retard, 10. Spoilers. Reverse green. Brakes. 80 knots. Clear for take 17 left, station 992. Reverse off. Sehr schön. Swiss 188 to left, Delta 4, Delta 3. Hold the shuttle, runway 17 left. Left Sierra 4, Sierra 3 and hold 17. Delta 43. Oh. Hey, Pudong Tower, Korean Air Als Begriff. 336, ready to push. Stellt. Korean Air 336, push back in the suburb route, facing north, 17 left. Check off, damit Jawohl, irgendwann hast du Zeit, gell? Facing north, 17 left. Da sind wir einfach einschalten, noch Oh, nicht Delta starten. 4, das ist der zweite gewesen. Delta 3 ist der da. Hm? Ja. Und hold short. Swiss 188, hold the shuttle, runway 17 left, due to departing traffic.
Hold short, 17 left, Swiss 188. Das ist checked, hold short, 17 left. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie noch so lange eingeschaltet sitzen, bis das entsprechende Rollzeichen erlischt. Danke. Stehen schon wieder auf. Ne? Swiss 188 Panda Brana 118.4 good day. 118.4 Swiss 188. So, welcome to Shanghai. Swiss 188 are the following inside. Swiss 188, we have to follow inside. Good day. Right side clear. Base 340, 300. Checked. Rechts ist gut. 要拐九99发车的 Echo 5 Echo 停车622。发车的 Echo 5 Echo 622。右拐放行到重庆，跑道腰拐左 PK411离港，去是900离。乘1254，应答机舞动14。Brakes. Cabin crew, yellow door selected is on. 应答机舞动11。北方向到大阪蓝莓11，腰拐左7900，离场125。 Disarm. Okay. Thank you very much, aircraft is fine. Okay, thank you. Parking check bitte. Jawohl. Vielen Dank. Merci vielmals, sehr schön Danke. gewesen. Super. Spaß gemacht. So, willkommen in Shanghai.